Hier sind wir am Hauptpool im Kilini Beach im Robinson Club. Hier seht ihr die Poollandschaft, die Hauptterrasse. Und hier kann man all inclusive in vollen Zügen gelegen. Und ich bin hier am Schachbrett. Wenn du Fragen hast, ich bin der Hubert. Einfach unten auf mir gefällt mir machen. Und dann seht ihr auch weitere Videos von uns. Wir machen sehr viele Videos. Und wir kommen sehr viel in der Welt rum. Und kennen auch alle Robinson Clubs. Wir kennen uns da sehr gut aus. Bis dann!